hier hat man eine milde Maschine, die macht ja solche Geräusche. Na, nochmal. Und zwar, das ist sowas hier. Das ist Kalk, aber richtig bröckelt von überall. Vielleicht ist zu viel Licht hier. So sieht das aus, ne? Und das Teil bröckelt von den Trommelwänden, von dem Bottich, und dann sieht man auch hier, wenn man mit den reingeht, ein bisschen mehr zoomen. So, dann sieht man sowas, ne? Das ist schon, der Bottich ist schon schwer verkalkt. Er glänzt ja lange nicht mehr. Das kriegt man nicht so einfach mit den Kalker raus. Das hat man hier so gesammelt durch die Heizung und ein bisschen rausgeholt. Ja, das ist nicht sehr schön. Ja, da muss jetzt der Trommel raus, damit man das Gerät reparieren kann. Oder man lebt mit einem Fehler. Das wird alles, ja, klein gemahlen drin, und irgendwann ist das ganze Zeug raus, aber irgendwann, das kann ja sehr lange dauern. Ja, also Trommel ausbauen, um die Maschine retten zu können. Option B, das ist nicht gleich, aber so sieht auch ein Trommel, das ist der Wäschemitnehmer. Option B ist, dass hier in dem Wäschemitnehmer, der ist hier, man sieht, ist hier befestigt, als Beispiel, andere Trommel, aber so ähnlich ist das auch. Und hier drinnen hat sich das ganze Kalkgestein gebildet und da kommst du nicht ran. Ja? Man könnte nur die Maschine überfluten in Kalker, damit sie bis hier steht, und über Nacht in jeden Einzelwäschemitnehmer entkalken. Rein durch Wasser geht das nicht weg. So, nächstes Thema ist Achtung bei Entkalken. Der verwendete Entkalker kann sehr stark sein, und was passiert anschließend? Er greift die Oberfläche an. Ja? Also zuerst testen, ob der Entkalker sich mit der Legierung verträgt. Ja? Denn ansonsten hat man, wie hier hat auch jemand gemacht, und einfach mal den Trommel von innen anschauen, der ist Rauch, ja, wie soll ich sagen, grau matt geworden. Das Metall ist nicht, ja, das Gerät wird zwar vielleicht entkalkt sein, aber sieht irgendwie nicht mehr ganz schön glatt von innen aus. Kann sein, dass sich wieder aufpoliert durch die Wäsche, aber das hat man nur von scharfer Entkalkung. Ne? Aber hier kann man auch gut sehen, das war eigentlich auch nur noch Gestein drin. Ne? Also aufpassen. Erstmal testen, über längere Zeit immer mal mit einem Pinsel oder einem Tupfer hier legen mit dem Kalker, und dann schauen wir nach, okay, wie die Verdünnung oder Konzentration ist, und erst dann, okay, hier passiert nicht, das Metall wird nicht angegriffen. Wir müssen quasi das richtige Verhältnis rausfinden. Aber besser ist klar mit der Hersteller in Verbindung setzen und mal, ja, dort sich schlau machen, was man machen könnte, wenn ein Gerät so heftig verkalkt ist. So, und bei meiner Mille hier läuft ein verdünntes, kalt, sehr lange Programm, also genommen, und das mehrmals das Wasser dann in Kalker, ja, kommt alles raus da, wird viel abgespült, viel so Kalkstein, Gestein und so weiter. Es kann ja sein, dass hier mehrere Läufe nötig sind, also weil es nicht sofort gehen wird. Ne? Okay, so viel zum Thema und nur die paar Tipps, die ich kenne bei dem Problem der sehr, sehr schwer verkalkten Maschine.